Rosen gebettet, Traum übergossen, Liebe gewettet, das Leben genossen. Das Glück hat uns erhört. Glücklich noch immer, Traurigkeit nimmer. Wir feiern den großen Moment. Doch Moment, da ist doch etwas, das stört. Champagner. Tust du mir das an? Champagner von Olli. Du weißt genau, dass ich das nicht kann. Ich weiß, obwohl er wenig kostet, kommt er blind verkostet an einen Wölf-Clicquot heran. Doch weil Champagner auch aus Traum besteht, verschon mich mit Realität und sei doch bitte so. Zeig mir deine Liebe und wechsle wenigstens das Etikett. Selbst wenn ich es möchte, ich bekomme das Bild im Kopf nicht gelöscht von all die Regalen, als müssten wir sparen. Viel zu wirklich und konkret. Ich kann alles ertragen und will auch nicht klagen. Doch jemand, der mich versteht, der versteht. Es ist eine Frage der Identität. Verlange ich vom Leben jetzt zu viel? Beim Anblick dieser Discountflasche fühle ich mich in Sack und Asche. Ich will ja nur ein bisschen Stil. Doch weil Champagner auch aus Traum besteht, verschon mich mit Realität. Sei doch bitte so nett. Zeig mir